Heute gibt es einen wirklich sehr schmackhaften Rote-Bete-Salat mit Büffelmozzarella. Dazu brauchen wir gemischte Salatblätter, eine Bio-Zitrone, Zitronenzesten in kochendem Wasser kurz blanchieren und kalt abspülen. Ich habe hier den Salat gleich mit der roten Beete vermischt. Tim Mälzer macht das anders, das blende ich dann zum Schluss des Videos ein. Ein paar Zitronenzesten zum Anrichten übrig lassen. Die restlichen gebe ich in den Salat und mariniere alles mit Zitronensaft, Kumin und man kann ruhig viel Kumin nehmen, denn er passt hervorragend zu diesem Gericht. Salz, Pfeffer und Öl. Auf einem Teller anrichten, klein gezupfte Büffelmozzarella drüber geben und mit den Zitronenzesten bestreuen.